Müssen wir noch ein bisschen bauen. Let's go. Ich versuche, das mal hier in die Mitte zu machen. Ich glaube, das wäre optimal. Man hat natürlich auch da wieder keinen Strom. Wobei, da haben wir Strom. Ah, da. Also, dann machen wir es da. Let's go. Nein, nicht Hotel, hallo. Toilette. Ich muss noch schnell warten. He? Jetzt sind Dinos also ausgestorben. Bye bye, Dino. Hey. Ja, ist nur ein Soundeffekt. Ja. Sie wollen, dass ich sie da betäuben, auf jeden Fall. He? Was ist mit denen nicht gut? Ich glaube, ich muss die mal schnell beobachten. Ich glaube, die haben irgendein Leiden. He? Das ist gut. Ganz schnell reparieren, please. Ja, genau. Life finds a way. So. Ja, du willst raus, hä? Du siehst Hörnli? No, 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 no. So, Pech gehabt. Nein, Pech gehabt. Sehr gut. Jetzt greift er gerade das Fahrzeug an. Ist gerade hässlich geworden. Nein, ich wollte raus, du Lümmel. Also. Ja, gut, wahrscheinlich sind die wegen dem Regen irgendwie ein bisschen angespannt, aber ich muss mir es gleich noch mal schnell genauer anschauen. Wo ist da der Hörnli jetzt? Hörnli? Fehlende Beute? Wait a second. Was, fehlende Beute? Da ist sie ja. Nom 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 Station ist ja da. Hä? Da, Nom Nom Station. Was wollt ihr denn? Filet, oder was? Die wollen doch sicher lebend Beute. Mein Gott, dann mache ich halt noch mal. Fehlende Beute, sagt er. Also, wo war es? Ja. Also, fehlende Beute. Da habt ihr euch das zweite Ziege. Das muss jetzt so lange. Zwei Geissen müssen lange. He? Ach shit. Ja, benötigt Statusprüfung. Dann machen wir das. Ah, das macht er jetzt gerade schnell. Let's go. Heilt. Jetzt ist wieder gut. He? Habe ich eine Geiss hingestellt. Ist gerade wieder zufrieden. Okay, also jetzt bitte nicht mehr ausbrechen. Wer ist gestorben? Scheiße. Oh mein Gott! Ja, das ist das, was ich vermutet habe. Das ist das, was ich vorhin gesagt habe. Wenn ein Strutti um mich muss ableiten, geht es nicht lang, bis der nächste ableitet. Jetzt ist halt Karen ist auch gestorben. He? Karen ist tot. Aber wir haben eigentlich kein Problem. Wir haben ja schon aufgefüllt vorhin. Alles gut, alles gut. So, weiter geht's. Attraktionen. Brauchen wir noch Toilette? Das war die Frage. Da ist rot, da brauchen wir eine. Gut. Check. Ja, ist das kritisch? Ach, ist egal. Ich mache jetzt hier eins hin. Ja, aber Nico, grüezi! Nico! Hallo, wie geht's dir? Alles gut? Oh, aber wir haben gar keinen Weg hier runter. Gut, brauchen wir da den Fußweg zum T-Rex? Da kann man runterlaufen, wenn man will sterben will, so quasi. Wir können es machen, ich habe aber da wirklich einfach einen riesen Platzmangel. Das heisst, ich könnte es da wahrscheinlich drüber ziehen oder da in der Mitte durch. Ja, ich glaube, das muss ich nicht unbedingt machen. Aber da haben wir sicher genug Toiletten, so wie es aussieht. Ich mache nochmal schnell einen Check. Das ist gut. Brauchen wir... Das ist jetzt aber genau da. Brauchen wir hier Hotels? Oh, ein Hotel? Genau da. Genau im T-Rex-Gag. Da wäre doch etwas. Das was kein Strom. Das mich nicht nerven mit dem blöden Strom. Verdeckel. Ja, kein Mitarbeiter, der den Strom auffüllen, der das Benzin auffüllen. Und ja, alles selber machen. Also das WC-Häuschen. Oh, hey, du sagst es. Oh mein Gott, also wait a second. Das stimmt. Scheiß auf einen Weg. Es macht null Sinn, dass wir das WC-Häuschen haben. Aber Theodorik, du hast absolut recht. Es ist auch nicht das Richtige. Oder kann ich da noch einen Stil auswählen? Ich will das ein ganz simples Häuschen. He? So ein Einmal-Eins. Weißt du, was ich meine? Wo war das gewesen? Etwa da. Ich würde jetzt mal sagen, da war es gewesen. Da ist der Anwalt gefressen worden. Also Eingang schön so. Genau, etwa so war es gewesen. Genau so. Ich glaube, es hat noch ein paar Bäume gehabt. Darum machen wir es so da hin. Ja, da ist der Anwalt gefressen worden. Warte jetzt. Ah, die Ziege haben wir auch da. Geiss ist auch da. Ja, ich habe letztes Mal schon dran gedacht. Also, wir können das schnell beobachten. Das ist wie im Film. Wie im Film. Ohne Abgrund. Sie kommen. Ja. Kommt dann. Sie kommen, dann bleiben sie da stehen. Ja, da bleiben sie stehen. Und dann lassen sie Geiss raus und es passiert nichts. Dann kommt der Sturm. Was passiert noch alles? Der Sturm kommt. Und dann heisst es, wo ist die Ziege? Ja, ihr wisst, wie es funktioniert. Welcher Film? Ja, Flöru. Was wegen nicht verboten. Ja, jetzt motzt es, hä? Weißt du, damit es jetzt nicht motzt, kann ich da nicht auch schnell. Da hast du deinen Weg, ist jetzt gut. Ja, das langt nicht. Ja, jetzt motzt es halt. Strom brauchen wir aber wahrscheinlich schon noch. He? Ich kann ja da unten dann wirklich noch ein bisschen mehr bauen. Das heisst, ich mache jetzt da auch mal in der Mitte den Strom hin. Ja, der T-Rex, he? Parkbewertung 3. Also das ist gerade ein Pixel ab, ich habe gerade zugeschaut. Verdammt, was ist los? Was haben wir denn? Ja, das bringen wir schon noch irgendwie an. Es ist wieder ein Dino gestorben übrigens. Wieso ist ein Dino? Nein! Der Femininosaurus Kit ist gestorben. Oh, hoffentlich ist Kitty nicht im Chat. Kitty wäre gerade traurig. Okay, ist wieder mal jemand gestorben. Ist geil, macht echt Spass. Ist echt gut. Sind jetzt die Dilophosaurier einsam? Natürlich sind sie einsam. Wir wollen nicht, dass sie ausbrechen, darum müssen wir pausieren. Das ist aber genau das Problem, oder? Wir wollen endlich einen T-Rex züchten, aber man muss alles andere machen. Man muss Benzin auffüllen. Was ist jetzt da noch? Das war das gewesen. Das nervt mich jetzt wahrscheinlich. Man muss alles machen. Alles gleichzeitig. Also, wir machen die Dilophosaurus. Da haben wir bei 100%. Wir schauen schnell, ob wir das Genom können modifizieren können. Ein Florius Idioticus. Ja, also, Flöru, da muss man nicht zweimal sagen. He? Ich züchte jetzt einen neuen Dilophosaurus. Das ist leicht kränklich. He? Und dann habe ich den so. Aber vielleicht können wir dich noch ein bisschen gesünder machen. He? Das wäre aber schon noch nice. Das heisst, wir können hier die Lebenserwartung ein bisschen zurücknehmen. Dafür machen wir dich nicht mehr kränklich. Das ist schon viel besser. Schon viel besser. Durstig bist du halt immer noch. He? Flöru, das gehört, mit dem musst du jetzt einfach leben. Und weil es du bist, Fleur, du darfst noch die Farbe auswählen. Willst du Death Valley? Willst du Salar del Huasco wie die anderen? Ich glaube, die anderen haben schon die Farbe. Willst du eher Fluss Yukon oder Mangrovenwald? Wow. Also, ein fancy Name, einfach Mangrovenwald. Live fast, die junge Mentalität. Mangrovenwald, also let's go. Hätte ich jetzt im Fall auch genommen. Musterfarbe können wir. Ich höre mal so, das ist schon gut. Speichern und beenden. Dann tun wir da fünf. Pümp. Wen schicken wir? Rosa, hä? Das ist wieder so weit. Wie gesagt, das gleiche Argument wie vorhin schon. Du verdienst genug. Hä? Eonra, grüezi. Rar. Rar. Schön, bist du da. Geht's dir gut? Also, ich muss noch auf Play drücken, sonst passiert natürlich nichts. He? Ich hoffe, die Dilophosaurier brechen jetzt nicht aus in dieser Zeit. Das würde mich jetzt ein bisschen nerven. He? Wenn die Dilophosaurier ausbrechen, dann schicke ich den Dennis Nedry. Für die, die wissen, was ich meine. Also, Eier auswählen. Let's go. Ui, das sind ein paar. Also, sozial. Wenn Alpha für gesamtes Territorium. Ich weiß nicht genau, was es bedeutet, aber er hat minus 30% wachsender Arealbedarf. Plus, also er ist sehr, sehr sozial, das ist perfekt, das nehmen wir. Und die haben wir ein paar Mal. Ui, okay, langlebig. Sind denn die nicht langlebig? Ui, da ist einer fit. Da ist einer brutal getrainiert. Jetzt muss der Fleur noch sagen, welchen er soll benennen. Ich würde jetzt sagen, also fit würde mich noch reizen, aber die haben halt mehr langlebig und fit. Ja, nein, let's go, wenn schon da. Nehme ich zwei von denen, einen von diesen drei Stück. S-Games. Da family friendly. Mache ich das jetzt schnell lauen, aber ich sage es gleich noch schnell. Aber trotzdem S-Games. Schön sind ihr oder bist du da, wer auch immer dahinter steckt. Ist es der Hergi, ist es der Andi, ist es der Timbo? Aber grüezi wohl. Erfolgreiche Dino-Zucht Eonra, jein. Jein, sie sterben mir jetzt im Moment alle ein bisschen weg. Darum muss ich jetzt hier noch schnell ein paar nachzüchten. Schnell schauen, drei brauchen wir. Da kommt nur der Google in Frage. Let's go. Ja, gestern sind Zwerggarnelen in mein Aquarium eingezogen. Heute habe ich schon das erste Babygarnelen gesehen. Ohne Scheiß! Mega cool. Okay. Das ist mega gut. Also nicht zum Essen. Nicht falsch verstehen. He? Das heisst einfach, er ist. Ah, das habe ich schon gelesen, ja, merci. Ich nehme an, der Herr in dem Fall. He? Ach, ich liebe das Game. Schon hunderte Stunden reingebuttert. Es ist schon, ich finde es recht gemütlich. Ich finde es eben auch sehr gut. Ich muss jedes Mal wieder ein bisschen reinkommen. Aber das Problem ist, ich habe nie eine Kampagne durchgespielt. Ich bin jetzt eigentlich im Chaos-Theorie-Modus und ich stehe regelmäßig mal wieder an, weil ich einfach so quasi das Tutorial nicht gemacht habe. Da denke ich wieder so, okay, du willst da von mir spielen, aber wie mache ich das genau? Produkt in der Luft. Ich höre Raptor, aber es leuchtet nicht auf, ist alles gut. So, Dilophos. Einmal, zweimal, dreimal. Ich hoffe, es ist nicht zu klein jetzt. Ich hoffe, sie haben genug zu fressen. Muss ich noch mal eine Geiss hinstellen? Ich könnte eigentlich noch mal schnell eine Geiss hinstellen. He? Einfach zur Sicherheit. Sonst findet das Essen wieder nicht. Das wollen wir ja nicht. Machen wir hier unten. Da nie einen Platz. Let's go. Also, Dilophosaurier. Einsam. Ja, das ändert sich jetzt dann gerade. Aha, das. Ich habe gemeint, Femininosaurus Kid ist vorhin gestorben. Wer ist denn gestorben? Ist es der Bounce? Der Bounce war auch noch vertreten da. Ich glaube, der Bounce ist dann gestorben. Der Arme. Also übrigens, Fleur, sobald da die Dinos ankommen, sie sind unterwegs, tue ich einen benennen. Fleur, sag mir noch, willst du der sein, der trainiert ist, oder willst du der sein, der sozial ist? Ich glaube, die beiden Möglichkeiten kann ich anbieten. Kannst du mir da noch schnell sagen, trainiert oder sozial? Was trifft eher zu? Und dann tue ich den benennen. Und zwar Florius Idioticus. He? Schnell auf die Uhr geschaut und ich habe immer mehr Zweifel, dass wir heute noch einen T-Rex bekommen. Ja, wobei, ja, wir sind immer noch nicht auf 3. Was ist da los? Ich wär dann der asozial T-Rex, bitte. Ja gut, jetzt hast du es gesichert. He? Da kannst du mir dann noch einen Namen geben. Aber wir sind noch nicht so weit. Du kannst mir aber jetzt von mir aus schon mal einen Namen durchgeben, den ich dem T-Rex gebe. Der Asoziosaurus. Nein, ich weiß nicht. Lass dir etwas ein. Flo. Wow. Wow, Hergi. Okay. Sehr gut. Wir schauen schnell. Welcher ist das? Wir sehen es jetzt halt einfach nicht. He? Aha, sozialisiert sich. Ja, das ist perfekt. Ich glaube, das sieht schon nach dem, wie heisst der? Jetzt habe ich den Namen vergessen. Was habe ich müssen nehmen? Florius Idioticus. Das sieht schon ein bisschen nach dir aus. Da, he? Ich glaube, da bist du. Florius Idioticus. Let's go. Flöru, du bist vertreten. Offiziell. He? Gut, sie sind zufrieden, das ist das Wichtigste. Dann brechen sie mir nicht aus. Ja, da ist jetzt wirklich ein Problem. He? Die hure Toilette, die sich nicht auf dem Weg befindet. Ja, das ignorieren sie einfach. He? Machen nicht, was du sagst, Spiel. Machen da mein eigenes. Ui, es ist soweit, es ist soweit, lieber Chat, alles fallen lassen. T-Rex, let's go. Unzureichende Fähigkeit. Ja, nein. Spiel, tu mich nicht plagen. Tu mich nicht plagen, bitte. Ja, doch einfach nur den T-Rex. Also, wir müssen Leute einstellen. Den Google schicken wir noch schnell in die Ferien. Sally Rosa braucht noch keine Ferien. He? Neuen hinzufügen. Also, wer nehmen wir? Wer nehmen wir? Das ist ganz günstige Arbeitskraft. Da. Ist aber eigentlich nicht schlecht verteilt. Aha, ich sehe jetzt natürlich. Da sieht man, wie hoch man sich trainieren kann. Das ist natürlich dann da halt ein bisschen beschränkter. Das sind die Skills, die sie mitbringt. Was ist da die Intelligenz? I don't know. Das Potenzial ist das wahrscheinlich. Ja, ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Wir gehen schnell schauen. Jetzt kann ich natürlich auch noch schnell schauen, wie ist denn da. Ja, im Moment ist gendertechnisch alles schön gut verteilt. Ja. Sally Rosa verdient einfach viel zu viel. Das muss man schon sagen. Ja. Was brauchen wir überhaupt zum Forschen? Das Reagenzgläschen, oder? Ziemlich sicher. Das heisst, dort müssen wir die Skills haben. Das heisst, die grössten Skills hat Bianchi. Ja, da glaube ich sofort, dass du zufrieden bist. Ja, glaube ich sofort. Bianchi, ja, also du hast eine gute Qualifikation da. Genetik, 4 von 6. Generalistisch. Erhöht alle Fähigkeiten um 1. An Nicole Bianchi. Nicole erwarb einen Bachelor of Science an der Flinders University in Australien. Okay. Ist schon seit der Schulzeit an Dinos interessiert. Spricht fließend Mandarin und Arabisch. Nicole Bianchi, you're hired. Let's go. Gut, und sehr wichtig ist natürlich, dass ich noch schnell den Check mache. Du verdienst am wenigsten. Nein, eigentlich kann ich den Check machen, dass sie ja nicht mehr verdient als die Rosa. Also, let's go. Dann. Gut, der Gugli ist jetzt in der Ferien. Warten wir noch schnell. Alle warten auf Gugli. Das muss ich nicht anklicken. Ich weiß, was es ist. Nachher können wir die Forschung starten. Geil. Sehr geil. Man sollte es halt zusammen haben. Kommt gut. Dann können wir forschen, dann müssen wir Expedition rausschicken, dann können wir Eier machen, Eier auslesen, ausbrüten und dann haben wir unsere T-Rexes. Und einer davon, wie viel brauchen wir überhaupt? Im Film war es, glaube ich, nur einer gewesen. Ist der Theodorik noch da, weißt du das? Wären es im Film mehrere T-Rexes in diesem Gehege? Ich glaube nicht. Es war, glaube ich, nur einer gewesen. Ist der nicht ein bisschen einsam gewesen? Gut, das war wahrscheinlich auch das Problem gewesen. Darum hat er die Geissen gefressen, weil er so einsam war. Aber das kommt gut, das kommt gut. Und wenn es dann halt zwei braucht, dann braucht es halt zwei. Weil ich will keinen einsamen T-Rex, da muss ich nicht haben im Park, weil sonst bin ich nur mit dem beschäftigt. Sind es zwei gewesen? Im 2, bei The Lost World, hat man zwei T-Rexes gesehen. Aber das war eine andere Insel gewesen. Das sind also andere T-Rexes gewesen. Ich würde meine Geissen auch nicht fressen, wenn ich einsam bin. Ja, so ist es. So ist es. Geht allen genau gleich. Also. So, Google, bist jetzt endlich zu. Wer ist jetzt wieder gestorben? Hey, nein, das gibt's ja nicht. Hey. Da sterben wir alle. Sind ihr jetzt schon einsam? Nein, noch nicht. He? Wahrscheinlich sind ihr noch froh, dass da einer verreckt ist. He? Also abtransportieren da. Puh. So, Googly, where are you? Alle warten auf Googly. Forschung ansehen. Ja, jetzt bist du aber sicher wieder rum. Nicht? Jesus Christ. Vorspulen. Ruhe? Ja, wie lange noch? Okay, da sehe ich sie. Da sehe ich sie. Also, dann wir schnell vorspulen. He? Google seine Ferien gehen jetzt sehr schnell um. I'm so sorry. So. T-Rex, let's go, let's go. Da braucht es alle, hä? Alle. Oder. Oh, mal, es geht auf. Du hast gedacht, shit, ich habe den letzten Well, aber es geht. Nein, es geht nicht auf. Auf, wait a sec. Nein. Oh nein! Es geht nicht auf. Ich kann nicht so viel schicken. Wieso? No? Dann muss ich trainieren. Ah. Wir kommen nicht vom Fleck, lieber Chat. Ich kann nicht garantieren, dass es heute noch einen T-Rex gibt. Ich kann es echt nicht garantieren. Also, wo fangen wir an? Also trainieren war es. Wir brauchen 2 Punkte. Ich würde jetzt sogar sagen, der Googly, da müssen wir trainieren. Frisch aus der Ferien, du hast jetzt gerade trainiert, aber das war es gewesen. Wir müssen zuerst die Forschung freischalten, beschäftigen mindestens 6. Wie viel haben wir denn jetzt? Muss ich nochmal jemanden einstellen? Wir haben 5. Also wir stellen nochmal einen Wissenschaftler ein. Wir haben vorhin eine Frau eingestellt. He? Genau. Nicole. Da haben wir den Max. Max, bist du da 2 von 4? Ja. Und eigentlich müssen wir jetzt nicht gross schauen, dass wir hier Punkte haben. Das kann eigentlich alles sein. Wir können eigentlich schnell schauen, was wir denn am wenigsten haben. Da, wobei, da haben wir ein 5. 0. Kitty ist auf 0 da. Da ist es gut verteilt. Da ist es eigentlich fast am besten verteilt. Und da ist es am schlechtesten verteilt. Das heisst, wir suchen uns jemanden, der da Oder keine Ahnung, Sanitäter oder so, Sanitätsausbildung hat und so. Wohlbefinden ist es, okay. Der halt. Wohlbefinden 5. Benjamin Paredes. Ja, der hat mich schon überzeugt. Der hat mich schon überzeugt. Aber 1 und 1 ist ein bisschen. Okay, ich bin doch nicht so überzeugt. Aber ich könnte mir noch trainieren, oder? Du kommst ja sicher schon mal mit den wichtigsten Skills. Und den Rest können wir halt noch trainieren. Ausser, oder wir nennen dich Joshua. Hm? Was meinst du, Joshua? Bist du der Richtige? Du die echte Dinos wieder beatmen. Ja, genau. Ja, wie heisst es? Nein, ich wollte sagen Mund-zu-Mund-Propaganda. Nein, das ist nicht das, was ich gesucht habe. Mund-zu-Mund-Beatmung und CPR und so, hä? Die machen da. Die machen da. Bin jetzt ein bisschen unschlüssig. Ja, also, da müssen wir halt, das ist schon ein bisschen wenig. Da ist es halt gut verteilt. Das ist auch nicht schlecht. Das hat ein bisschen weniger Potenzial, ist aber auch ein bisschen günstiger. He? Ja, jetzt. Wer nehmen wir? Daniel. Okay, du hast einen Namen, den ich nicht aussprechen kann. I'm so sorry. Ja, Joshua, ich glaube, du bist es. He? Du bist der richtige Mann dafür. Komm, sag's noch schnell. Positiver Einfluss. Also, du hast mich überzeugt. Positiver Einfluss, überzeugt. Kosten pro Minute, ja, ist gut. Also, let's go. Jetzt müssen wir dich aber noch umbenennen. Also nicht, weil du einen schlechten Namen hast, Joshua. So, dann heisst jetzt einfach Hergi. So, da haben wir's. Ey, Pergi. Brauchst du noch einen Vornamen? Und Ape ist dein Vorname. Josh ist das Beste, gell? Nico? Sehr gut. Prostata-Untersuchung ohne Narkose. Uff. Also Hergi übrigens, hä? Es ist jetzt so weit. Du schaffst jetzt für mich. Ich bin lange an der Sonne. Ich habe gedacht, er sieht nicht so aus wie der Hergi. Aber das ist in dem Fall der Grund. Okay. Das ist der Grund. Sehr gut. So, Moment schnell. Da die Sonne ein bisschen beseitigen bei mir, sonst bekomme ich auch noch, sonst sehe ich nachher auch noch so aus. Dann bekomme ich auch Sonnenbrand. Gut, wir haben sechs Mitarbeiter. Step one, he, check. Jetzt müssen wir ja trainieren. Das war es. Ich muss wieder hier hin. Ich muss go, den Googly haben wir wollen trainieren, für da müssen wir aber zuerst forschen. Und jetzt können wir endlich forschen. Forschung Beginn 9. Das ist wahrscheinlich, das hört nicht auf, oder? Niemals geht auf. Kitty und Hergi. Hergi, du kannst jetzt direkt schon mal den ersten Job go fassen. Let's go. Die haben Traum. Für dich ein Albtraum auf. Okay. Wie viel verdient eigentlich der Hergi? Haben wir das schnell nachgeschaut? Der Hergi darf nicht am meisten verdienen. Ja, okay, da finde ich schon ein bisschen viel. He? Also Hergi, da finde ich doch ein bisschen viel. Aber ich lasse jetzt durchgehen. He? Das ist schwierig. Also auch gedacht. Ich habe gedacht, ja, schwierig. So, let's go. Wir warten, bis Personalverbesserungen abgeschlossen sind. Dann schicken wir sie ins Training, wir spulen schnell ein bisschen vor, damit das heute noch etwas wird mit dem T-Rex. He? Wenn wir noch schnell einen Rundgang machen. Wieso fahren die den verkehrten Weg im Zeug um? Das ist ganz komisch. Leute, ihr müsst so fahren. Wieso fahren meine Autos den verkehrten Weg um? Das ist gar nicht gut. Kann ich das umstellen? Hä? What? Jetzt bin ich verwirrt. Wieso? Das kann ja. Das hat mal gestummen, hä? Oh, wie kann ich das umdrehen? Habe ich das einmal neu platziert? Also, ich weiß es ja nicht, ob jetzt das etwas nützt, aber. Hä? Why? Ja, ich weiß, jetzt kommst du da und denkst, oh shit. Wo ist die Straße, oder? Ja, versperrt durch. Aha, okay. Das ist noch gar nicht abgerissen. Weiss jemand, Ergi, du weißt da vielleicht, du spielst ja das an. Wie kann ich das ich drehen? Also, muss ich das Gebäude drehen, damit die Tour anders rumgeht? Ich meine, eigentlich ist es ja scheissegal. Aber mir ist es nicht scheissegal, weil da der Eingang ist, weil da ist das Tor. Da ist das Jurassic Park Tor. Kann nicht sein, dass du erst am Schluss da durchfährst. Ach, das regt mich jetzt gerade auf. Wie ist das denn zustande gekommen? Okay, jetzt probiere ich schnell etwas. Ich glaube, das ist. Ich muss schnell pausieren. Ich glaube, das ist zustande gekommen, weil ich dort im T-Rex-Gehege unten die Strasse ergänzt habe. Was ist denn, wenn ich jetzt hier abreisse? Kann ich jetzt mit dem. Das ist eh falsch, ich muss hier hin. Kann ich jetzt mit dem einen Stückchen, das ich da jetzt wieder hinbaue, sagen, welche Richtung das es soll gehen? Tatsächlich. What? Nein, es ist also in dem Fall, Hergi, so. So kannst du es lösen. Du definierst wahrscheinlich die Laufrichtung mit dem letzten Stück, das du verbindest. Und weil ich letztes Mal beim T-Rex die Strasse abgezogen habe, habe ich es wahrscheinlich verkehrt herum verbunden. Okay, dann ist jetzt wieder gut. Was muss ich noch machen? Training. Dann machen wir schnell eine Parktour. So, Google, es ist jetzt endlich soweit. Du darfst jetzt gut trainieren, aber kann ich denn da? Ah, da kann ich auswählen. Genetik. Ah, ist das schon? Das ist aber schnelles Training. Okay. Dann, wer ist da noch bei Genetik schlecht? Kitty ist auch ein bisschen schlecht. Da müssen wir auch trainieren. Genetik. Und dann können wir jetzt den T-Rex forschen. Ist das jetzt so weit? Ach so, wir sind im Wallis auch nicht so doof und bauen die Autobahn weg. Ah, sehr gut. Sehr gut. So. Ich bin mir ziemlich sicher. Ohoi! Päcki, grüezi und hello Raiders! Grüezi miteinander, geht's euch gut? Willkommen hier bei uns brack.ch. Ja, wir streamen auch und am Mittwoch bin ich amigs da. Ich bin der Troy. Die einen oder anderen kennen mich vielleicht schon. Ja. Päcki, merci vielmals für den Raid und grüezi miteinander. Was hat es denn bei euch gegeben? Ich habe da leider, oder Nico, vielleicht weisst es du, haben wir einen Shoutout-Command, machen wir so etwas. Auf jeden Fall, ich frage jetzt mal so, Päcki, was hat es schon wieder gegeben? Ich habe vorher nicht zugeschaut. Das ist eigentlich eine ganz dumme Frage, wenn ich ja vorhin über den Mittag bei dir reingeschaut habe. Es war Dismantle. Dismantle. Yes, let's go. Ist gut gewesen. Es sieht sehr interessant aus. Und ich habe mir im Fall einen kurzen Moment überlegt, ob ich das da auch spielen soll. Ist vielleicht etwas, vielleicht nächstes Mal. He? Ich bin immer noch am Schauen. Aber er hat mega interessant ausgesehen. Nicht so schnell, der Übersetzer kommt nicht nach. Ja, VZ, was hast du? Hast du einen Übersetzer am Laufen? Oder hast du eine Person, die übersetzt für dich von Schweizerdeutsch auf Hochdeutsch? Ja, stimmt. Bei Päcki ist es Hochdeutsch. Hier bei uns ist es Standard Schweizerdeutsch. Wenn du was nicht verstehst, VZ, einfach fragen. Wenn du in Hochdeutsch schreibst, antworte ich in der Regel danach auf Hochdeutsch. Aber ich hoffe, dass du das meiste trotzdem verstehst. Mega geiles Game. Ja, es hat echt interessant ausgesehen. Ich habe schon mal ein bisschen reingeschaut. Aber es ist echt irgendwie, es gefällt mir noch. Es sieht nach nicht allzu stressig aus. Ja, ich weiss, Päcki, du bist, während ich zugeschaut habe, ein paar Mal gestorben. Aber das gehört halt auch dazu. Ah, das sind die Deutschen. Angie, grüezi! Schön, dass du da bist. Und übrigens auch VZ, schön, dass du hier bist. Geht's euch gut? Ganz anders als Päckis Dialekt. Ja, aber Päcki, also Päcki, du korrigier mich, wenn ich es falsch sage, aber Päcki streamt doch schon auf Hochdeutsch. Vielleicht merkt man den Schweizer ein bisschen raus beim Hochdeutschen. Aber wenn Päcki dann effektiv auch Schweizerdeutsch redet, dann ist das nochmal was anderes. Laute bis zum Abwinken. Sehr schön, sehr schön. Ich habe vielleicht gerade mal 5 oder 6%. Okay. Mir geht's gut, ja, hoffe dir auch. Hey VZ, ich kann mich nicht beklagen, ist alles gut. Gemütlich hier. Wir machen noch circa eine halbe Stunde. Das Ziel ist jetzt hier tatsächlich, den T-Rex mal auszubrüten. Also zu erforschen. Und jetzt, da bin ich jetzt eben dran. Ich habe Hochdeutsch und ab und zu Schweizerdeutsch. Ja. Du hast, glaube ich, auch eine Channel-Punkt-Belohnung, wo man auf Schweizerdeutsch umschalten. Ich wollte gerade vorhin noch sagen, also wir müssten jetzt hier die Forschung anfangen, aber das wird nichts. Das weiss ich. Nein, es wird etwas. Nein, es wird nichts. Wieso wird es nichts? Mal da. Nein. Was brauche ich? Nein, habe ich auf dem falschen Ding weiter? Jetzt komme ich nicht mehr raus. Jetzt ist Troy.exe has stopped working. Nein, das Problem ist, weil ich nur ich müsste bei der gleichen Person zwei Punkte reinhauen. Das habe ich falsch gemacht. Das heisst, ich muss nochmal jemanden trainieren. Ja, wir machen eine Parktour. Ich weiss. Stress. Ich muss alles miteinander machen. Wer? Wer können wir noch trainieren? 3 von 3, ja, das ist gar nicht gut. Das ist gar nicht. Da, 5 von 7. Let's go. Aber vielleicht der sein. Genetik. Tun wir auf 5 rauf. Das wäre fast noch besser. Das wäre fast noch besser. Nein, wobei. Ich nehme Bianchi. Mal schauen, ob das klappt. Müsste, glaube ich, schon klappen. Genetik. Bestätigen 50.000, Weiterbildung, check. So, können wir jetzt endlich den T-Rex machen? I need the T-Rex. 18 von 18. Halleluja. Wir können den T-Rex für 2 Millionen forschen. Und nachher müssen wir ihn noch wahrscheinlich ausgraben. Huh. Also ich lese schnell den Chat. Wo bin ich? Wo bin ich? Genau, oder wenn Schweizerinnen kommen, die ich kenne, dann begrüße ich Hösch auf CA Deutsch. Okay. Das ist ja wie beim Laborspiez. What? Da hast du ja noch viel vor dir. Aber die Regel ist auf Hochdeutsch schreiben, dass auch alle Nachbarländer können teilnehmen können. Das macht Sinn, Becky, das macht Sinn. Ja, bei meinem Stream, übrigens, ich glaube, ich habe es heute nie gemacht, darum mache ich es jetzt auch schnell. Ja. Also wenn es euch Wunder nimmt, ich streame auch auf meinem privaten Channel, twitch.tv/treuhammaren. Und dort ist es einfach Schweizerdeutsch. Dort ist komplett Schweizerdeutsch. Darum schreiben dort auch so wie hier bei uns brack.ch, schreiben die Leute dann auch Schweizerdeutsch. Das ist für die Deutschen sicher noch interessant, wenn die Leute Schweizerdeutsch schreiben. Das sieht sicher sehr, sehr speziell aus. Ja? So, wo sind wir? Die Forschung ist am Laufen. Ich habe gesagt, wir machen noch schnell eine Tour. Wo sind die Autos? Sie sind noch nicht angekommen. Wir steigen jetzt hier in das Auto ein. Let's go. Teilnehmen. Let's go. Haben wir schon lange nicht mehr gemacht. Ich weiß nicht, was ich soll erzählen auf dieser Tour. Da schnell da meine Effekte suchen. Ja? Es gibt nicht viele Effekte auf dem Channel von mir. Ich weiß, auf meinem Channel. Da besteht nur noch ein Effekt. Aber etwas habe ich doch eingefügt. Ja? Ich finde es einfach nicht. Ja, jetzt sind wir da ein bisschen langsam. He? Ist ein bisschen langsam. Ups, Hauchdeutsch. Checkt den Troy aus und lernt Schweizerdeutsch. Ausrufezeichen. Ist bei euch dann quasi eine Geheimsprache. Ui. Ja, so kann man es auch sehen. He? So kann man es auch sehen. Die Geheimsprache Schweizerdeutsch. Funktioniert bei uns dann einfach nicht. He? Gut, ausser ihr lernt Walliser, Schweizerdeutsch. Dann kann es sogar bei uns als Geheimsprache funktionieren. Ausser ihr sind im Wallis. Gell, Hergi? Sehr schön. Ja, aber den Hergi verstehe ich gut. Ja, geht's. Du bist der Ian Malcolm, oder, Hergi? Wo die Kamera klopft. Gibt's auf dieser Tour auch Dinos, hä? Wir sind unterwegs. Oh, ah. Ich meinte, ich sei hier allein. Okay, ja, grüezi miteinander. Ja, dann muss ich da definitiv umstellen. Hä? Es ist bekannt, dass in dieser Gegend heftige Tropenstürme auftreten. Bitte achten Sie auf Gefahren, die von diesen Stürmen ausgehen. Ja, das ist ganz doof. Ich bin gar nicht vor, da funktionieren da die Buttons nicht. Bedenken haben, wenden Sie sich bitte an einen Mitarbeiter. Können wir wieder aufhören? Wieso geht jetzt da nicht? Kann ich schnell pausieren? Ich will schnell pausieren, liebes Spiel. Schnell bitte pausieren. Schnell Troubleshooting machen. Wieso geht das nicht? Ist aber auch immer irgendetwas, was nicht geht. He? Ja, schade. He? Sonst haben wir das einmal so schön gemacht, he, mit dem Monitor und so. Ich mache es jetzt halt ohne. Jetzt bin ich nicht da, wo ich habe. Wo bin ich jetzt? So. Nochmal. Teilnehmen bitte. Let's go. So, aber ich glaube, man hört mich mit der richtigen Stimme. Also, liebe Besucher, welcome to Jurassic Park. Wir sind gerade durchs Tor gefahren. Ja, ich weiss, es hat noch ein Foto gegeben und ich habe nichts gesagt. Pech gehabt. Das Foto kann man nachher für 500 $ abholen. Und wir fahren zuerst mal beim Dilophosaurus-Gehege vorbei. Und wie im Film, sie schauen ans falsche Ort. Es war rechts. Rechts haben wir auch einen Geiss. Jetzt, um Himmels Herrgotts Willen, jetzt schauen Sie doch mal rechts aus dem Fahrzeug raus. Dort wären die Dilophosaurier. Genau dort. Genau. Also. Und das wäre es auch schon gewesen. Wir haben nicht viel gesehen, aber sind auch nicht so interessante Viecher. Wir gehen jetzt weiter zum Triceratops-Gehege. Und ja, wir fahren rein. Weil das sind Pflanzenfresser, also die machen nichts, die sind chillig. Wir fahren zwar nachher noch in ein Velociraptor-Gehege rein, das ist dann wieder eine andere Geschichte. Ich würde, glaube ich, aus dem Karren springen. Und liebe Besucher, bitte steigen Sie nicht aus dem fahrenden Fahrzeug. Danke. Auch wenn Sie einen Hergi sehen, der das macht. Es ist nicht erlaubt. Das ist nicht erlaubt. Und Sie sehen auf der linken Seite sehen Sie auch zwei Triceratopsen. Auf der linken Seite. Das ist genau. Und es ist ein bisschen schräg, es tut mir leid. Ich weiß nicht, wer das genau gebaut hat. Kotztüten finden Sie unter dem Sitz. Halten Sie auf der Tour Ausschau nach Genau, und da hätten wir zwei Triceratopsen, die uns doch, ja, Triceratopsen sind im Weg. Genau, da sind sie. Jetzt dürfen sie noch ein Foto machen. Oh, wir haben Stromausfall. Liebe Besucher, ich sehe gerade, wir haben Stromausfall. Das ist nicht so gut. Ich muss Sie leider verlassen. Ich muss mich da um meinen Job kümmern. Merci vielmals, dass Sie den Jurassic Park besuchen. Und bitte steigen Sie nicht aus dem fahrenden Fahrzeug. Merci. Ich habe keinen Strom mehr. Triceratiptop Troy. Triceratopsi. Ich muss da Treibstoff auffüllen, denke. Und nicht nur neu, überall. Wir haben einfach überall keinen Strom mehr. Das Wunder, sind die Dinos noch nicht ausgebrochen. Ja, ich hoffe, euch hat die Tour gefallen. Wir haben jetzt halt nicht so viel gesehen. Ich habe mich da jetzt schnell um etwas anderes müssen kümmern und vor allem müssen wir jetzt noch schnell Project T-Rex machen. Ganz wichtig, ganz wichtig. Und da müssen wir zuerst gehen, Expeditionen losschicken. Ja, das ist schon unglaublich, was man da alles machen muss. Wo sind denn die T-Rexe daheim? Die T-Rexe die Heim, hä? Was ist das? Sind die da? Majungasaurus. Suchomimus oder wie auch immer. Ja, okay. Kompis haben wir schon. Ah, ja, was ist denn der T-Rex? Sind wir etwas anderes anklicken? Styracosaurus. Eukalyptussaurus. Verdammt. Okay, irgendetwas mache ich falsch. Gehen wir nochmal schnell da hin. Ja, ist ja genau das wollen wir ja. What the hell, wo sind denn die? Schnell einmal pausieren zum Chat lesen. Walliser Ditsch oder St. Galler? Hey, St. Gallen versteht man doch so super. Ist das jetzt etwas durcheinander gebracht? Nein, ich glaube nicht. Alle finden Walliser herzig. So, ich bin dann mal im Lurk mal für die Jüngste ein neues Kinderzimmer anschauen. Oh, Päcki, sehr schön, cool. Mir gehört sich, hey Päcki, merci nochmal für deinen Raid, gell? Wir sieht sich, man lässt sich, man hört sich ganz sicher. Ich würde sagen, bis zum nächsten Mal. Noch viel Spass und noch einen schönen Abend oder einen schönen Nachmittag wünsche ich. Bye bye, Päcki, bye bye. So, also Expedition. Expedition müsste in dem Fall wirklich etwas rum sein. Bin ich denn blind? Oh. Aha, das sagt nicht. Velociraptor. Wo ist der T-Rex? Hallo? Jetzt muss ich gleich da nochmal schnell alles durchgehen. Hm? Das ist abgeschlossen. What? Nein, jetzt werde ich dann langsam hässig. Was kann ich nicht? Wissenschaftler Limit 3. Was hat jetzt da genau zu bedeuten? Aha. Ich brauche so viel. Ich muss mit 3 können. Wie viel füllen? 17? Holy moly, da muss ich wieder trainieren. Also, let's go. Was war es? Logistik. He? Logistik war es. Das heisst, ich schaue mal schnell, wo noch liegt da noch etwas drin? 7. Gut, ich trainiere mir jetzt auf 7 rauf. Jetzt habe ich nicht geschaut, wie viel? 13, 17. Das heisst, 4 muss ich verteilen. Und am besten dort bei denen, die am meisten schon haben. Also, du kommst auf 4 rauf. Du kommst dich dann direkt aufs 5 rauf. Nein! Das habe ich gedrückt. Oh shit, kann ich den nicht zweimal trainieren, oder was ist das Problem? Ah, okay, ich kann dich nicht zweimal trainieren. Das ist ganz schlecht. Das ist also ganz schlecht. Oh mein Gott, hey. Das nervt mich jetzt gerade ein bisschen. Ja, da komme ich nicht drum herum. Das heisst, ich muss da irgendetwas forschen zuerst. He? Personalverbesserungen 3. Und dann muss ich 8 Wissenschaftler. Hey, nein. Ich glaube, wir bekommen heute keinen T-Rex mehr. Ich komme irgendwie nicht an den scheiß T-Rex. Unsere Parkbewertung ist auch wieder auf 2,9 runtergefallen. Ich bräuchte 3,5. Also, nein, was ich noch machen kann. Ich könnte vielleicht jemanden einstellen. Ich könnte vielleicht jemanden einstellen, wo extrem viel mitbringt. Nein, ich kann niemanden mehr einstellen. Ich müsste jemandem künden. Scheiße. Ugly. Nanux. Irgendjemand von euch muss jetzt gehen. Aber wahrscheinlich habe ich eben trotzdem Pech. Oh shit, das ist echt jetzt gerade ein bisschen mühsam. Sollen wir schnell schauen. Also, Moment jetzt schnell. Ah, jetzt ist gut, es geht jetzt auf. Okay, never mind. Aha, ich habe nicht auf die. Okay, alles gut, alles gut. Also, wir können es machen. Wir bringen es an. Chat, wir bringen es an. Es hat gelangt, es hat gelangt. Puh, also. Let's go. Das müssen wir jetzt aber ein paar Mal machen. Das müssen wir ein paar Mal machen. Wir gehen auf schnell. Schnelldings. Kein Strom. Strom immer. Ist doch nicht so wichtig da, Strom. Für was brauchen wir Strom? Das ist echt ein langes Projekt hier heute, mit dem T-Rex. Tut mir so leid. Aber ich glaube, wir bringen es noch hin. Ich überziehe auch noch ein bisschen, wenn es nötig ist. Okay, Expedition abgeschlossen. Sehr gut, wir machen gerade nochmal eine. Wahrscheinlich müssen wir es etwa dreimal machen, oder? Ich schicke wirklich jetzt auch immer die gleichen. Oder kann ich? Ich schicke die gleichen. Also, let's go. Wir gehen mal schnell schauen. Fossilien. Oh, das können wir verkaufen. Oh, das ist ja gerade voll. Wie viel haben wir denn da? Okay, 42%, immerhin, das ist nicht schlecht. Gut, wir brauchen 3. Das heisst Googly. Nanux, die haben dort noch nicht so viel geschafft. Die können jetzt da mal ein bisschen forschen. Dann haben wir es auf 42 oben noch hin. Sind das plus 55%? Oder geht es dann auf 55% auf? Bin mir jetzt nicht sicher. Ich glaube, es geht nur auf 55% auf. Das heisst, wir warten auf die andere Expedition. Ja, easy peasy. Deine Parkbewertung und der Gewinn haben sich diesen Monat um 3% verschlechtert. Spiel, habt ihr Schlitten? Das interessiert mich nicht. Das ist, weil ich da immer selber muss das Benzin nachfüllen. Gut, ich habe irgendwie nur Wissenschaftler eingestellt, oder? Die können halt das nicht. Sind überqualifiziert. Ja. Also. Steckt, okay, alles durch. Wir schauen nochmal. Fossilien ansehen. Verkaufen, verkaufen. Gut, schnell schauen, es ist genau so, wie ich es vermutet habe. Ja, kann ich da noch mehr freischalten? Das ist wirklich Schritt für Schritt machen. Wir machen zuerst mal den da. Ui, da muss jemand in die Ferien. Shit. Ja, also Moment. Drei. Das langt. Okay. Gut, du gehst arbeiten, der Rest geht in die Ferien. Also, ja, wobei. Nein. Also Ketty, du gehst jetzt zuerst mal in die Ferien. Du hast es nötig, es leuchtet schon rot, das ist nie gut. Aber er, Hergi und so, hä? Der könnte jetzt hier schon noch ein bisschen arbeiten. Hä? Und nicht rumpläuscheln. Wir gehen jetzt hier nochmal den T-Rex ausbuddeln. Wenn wir den überhaupt noch haben. Okay, da geht jetzt wieder näher. Dann muss ich gleich noch schnell warten. Wieso geht's nicht? Ah, weil, okay, die Forschung ist noch am Laufen. Also, warte schnell. Let's go, Forschung abgeschlossen. Jetzt muss ich da noch mal schnell schauen. Machen wir zuerst die Expedition. Ich kann halt nicht alles miteinander machen. Das geht immer noch nicht. Was ist denn los? Okay. Da muss ich warten, bis Kitty retour ist. Aha, Kitty ist natürlich. Ja, ich brauche sie. Okay, got it. Dann werden wir weiterhin forschen. Nein, nicht das. Fossilien. Gut, da sind wir noch hin. Sind noch nicht auf 100%. Braucht noch ein bisschen. Kitty, du bist jetzt gerade aus der Ferien retour gekommen. Das ist gut. Du kannst dann gerade mal das übernehmen. Und ja, wenn wir eh warten auf dich. Eigentlich hätte jetzt jemand anderes können. Oder? Können wir irgendjemanden trainieren? Ich sehe auf den ersten Blick nicht, wer denn noch frei, also wer ich noch trainieren kann oder nicht. Wie sehe ich das irgendwann? Aha, Forschung erforderlich. Wenn Forschung erforderlich steht, kann ich nicht trainieren. Den Nanux kann ich noch trainieren. Ja, ich gebe jetzt hier überall ein bisschen die Logistik hin. Okay, dann kann ich nochmal trainieren. Dann gebe ich da noch einmal Wohlbefinden. Aha. Sally Rosa, hä? Das ist so weit, du hast jetzt trainiert. Weil Wohlbefinden ist auch da gar nichts, oder? Das kann ja nicht sein. Wobei, die Frage ist, trainiere ich dich da noch ein bisschen auf Logistik? Ich glaube, Wohlbefinden, das geben wir. Und da noch einmal auf Logistik. Gut, dann können wir nochmal. Einmal auf Genetik. Okay, let's go. Der Hergi, der muss auch noch trainiert werden. Hergi, du bist der Logistikprofi. Hast auch, ja, hast keine Luft mehr gegen oben, aber das beherrschst du schon. Dann würde ich sagen, du musst auch noch ein bisschen, du musst auch noch ein bisschen CPR machen bei den Dinos, oder? Das ist schon wichtig. Okay, sind wir durch. Go, Hergi! So, haben wir alle schon am Laufen. Fossilien sind am Laufen. Ich Gleich noch schnell schauen, würde es jetzt echt schon länger? Nein, natürlich nicht. Kitty ist die wichtigste Person für Expeditionen. Also darum, Kitty, zuerst gehen wir jetzt auf eine Expedition mit dir. T-Rex, let's go. Also wir brauchen sicher Kitty, wir schicken gerade den trainierten Hergi mit. Oh, da haben wir aber ein bisschen viel. He? Wir brauchen nur noch zwei. Der Gugli? Den Gugli schicken wir auch noch mit. Oder brauchen wir ihn noch für etwas anderes? Das ist, glaube ich, gut, oder? Das ist, glaub, perfekt. Fossilien. So. Let's go. Wer hat drei? Wir sind alle überqualifiziert. Alle brauchen gleich viel Ferien, gleich dringend Ferien. Let's go. Wir schaffen es noch. Ich bin zuversichtlich, lieber Chat, wir schaffen es noch. Ausser wir haben nachher noch mal irgendein Hindernis. Dann möchte ich da den T-Rex ausbrüten. Dann steht wieder, ja, nein, musst du zuerst wieder noch mal forschen. Was kennst du? Das ist etwas, was mir fehlt. Oder vielleicht, wenn irgendjemand rum ist, der das Game in- und auswendig kennt, gibt es keinen Button, wo ich sagen kann, alles auffüllen. Alles. Muss ich da wirklich jedes Mal separat auffüllen? Expedition abgeschlossen. Okay, dann schauen wir schnell. Verkaufen. Okay. Es wird langsam etwas. Es wird langsam etwas. Ja. I know. Hä? Ferien. Du noch nicht, Google. Du noch nicht. Ich glaube, eine Expedition braucht es noch. Haben wir überhaupt noch eine? Da, T-Rex, let's go. Gut, ich sehe. Was kann ich lesen? Ja. Nanux kommt noch mit. Ja, nachher muss ich, glaube, alle zusammen in die Ferien schicken. Ah, so ein T-Rex ist teuer. Wie viel haben wir jetzt schon ausgegeben? Irgendwie 6 Millionen oder mehr? Oh shit, da haben wir seit eh und je haben wir da noch einen Dino. Da haben wir seit dem letzten Stream wartet der Dino, bis er da wieder in sein Gehege zurückkommt. Wo haben wir Parasaurolophus? Da unten. Wow. Ja. Okay. Mein Game ist jetzt abgekratzt. Please, nein. Einfach nicht jetzt. Mein Stream ist noch da, oder? Lieber Chat, ich bin noch da. Ich sehe auch meine Vorschau. Schnell schauen, ob ich wirklich noch da bin. Ja. Ich glaube, mein Game ist abgekratzt. Nico, ich glaube, mein Game ist ab. Der hat mir doch jetzt da sicher das Game abgestellt und gesagt: "Troy, nein, du machst jetzt Feierabend, das ist vorbei." Ja, jetzt ist es abgekratzt. Wenn ich jetzt das Save-Game nicht mehr habe, dann werde ich hässig. Dann gehe ich. He? Also ich reg mich nicht mehr am Stream auf, dann gehe ich offline und rege mich dann noch schnell auf. Ja, Fehlerbericht. Das ist jetzt gerade. Ja, ist okay, muss ich nicht haben. Nein, wo. Wie savet das Game? Macht das Auto saves das Game? Das wär's jetzt. Wir kommen wieder rein. Genau so wie am Anfang. Geil. Nächsten Stream machen wir nochmal genau das Gleiche wie heute. Bye bye, T-Rex. Nein, das kann es nicht sein, dass wir jetzt einfach den T-Rex nicht machen können. Hey, nein, ich habe die Vermutung, dass auch das Save Game wahrscheinlich nie ist, oder? Oh! Mal, es ist 2 Minuten. Mama, alles gut. 2 Minuten, das ist in Ordnung. Da haben wir übrigens, da ist er. Da ist er. Genau das wollen wir haben. Genau diese Situation. Oh. Ich mache noch ein paar Minuten. Ich werde jetzt das noch schnell irgendwie hinbringen, dass wir den T-Rex haben. Melan, da schaue ich in Discord und sehe, dass Mittwoch ist. Oh, Melan, schön, dass du da bist. Geht's dir gut, Melan? Geht's dir gut? Wir machen hier Projekt T-Rex. Jetzt habe ich komplett den Faden verloren. Ich habe irgendjemanden noch auf die Expedition geschickt. Das ist, glaube ich, das Letzte, was ich gemacht habe. T-Rex, das war es. Habe ich geschickt. Dich, dich, dich. Ja, wir haben nicht viel Progress verloren. Es ist völlig in Ordnung. Und dann, was ist nachher passiert? Ah, wir haben gemerkt, dass ein Parasaurolophus ist. Jetzt kratzt man das sicher wieder das Spiel ab. Machen jetzt genau das Gleiche nochmal. Da, in das Gehege rein kommt da noch der Parasaurolophus. Weil der sich wartet jetzt auch schon seit dem letzten Stream, dass er wieder ins Gehege zurück darf, der an sich. I'm so sorry, I'm so sorry. Herr das Game ist eigentlich schnell abgekratzt, aber es ist alles wieder gut. 2 Minuten Progress haben wir verloren und nicht den ganzen Stream. Natürlich, wie geht es dir? Mir geht's gut, Melan. Kann mich nicht beklagen. Alles super, alles gemütlich. Ja, Blackie, grüezi Blackie. Schön, schön schaust du noch rein zum Schluss. Hä? Nein, es ist alles gut. Blackie, hä? Ich weiss, muss auch noch anders machen, man muss auch noch arbeiten und so. Geht's dir gut, Blackie? Hast du noch ein bisschen getestet? Läuft das Zeug? Hahaha, du hast das Zauberwort nicht genannt. Hahaha. Sehr gut. Hergi, ja, fände ich gut. Eben, Hergi, du bist ja auch so ein Jurassic Park-Fan. Wir haben mal darüber geredet. Du bist auch einer von denen. Ja, es läuft. Geil. Sehr gut, Blackie. Bei mir läuft es auch. He? Jetzt muss echt einmal der T-Rex auftauchen. Sonst muss ich sagen, nein, es ist doch nicht gelaufen. Okay, Überblick mehr. Fossilien ansehen, das war es. Da noch schnell eine Forschung machen. Ah, ich sehe, ihr müsst in die Ferien. He? Ich treibe es da immer mehr auf die Spitze mit euch. He? Also, Hergi. I know, hä? Hergi, I promise. Du darfst nachher nicht in die Ferien. Jetzt nimmt der Hergi dann in echt einfach, geht er nicht arbeiten, weißt? Und sagt, ja, der Troy hat gesagt, ich habe Ferien. Ein bisschen Grindweh, aber es ist gut. Sogar noch etwas hinzugefügt. Oh, da bin ich aber gespannt. Ein Bild. Weil erst im Kino gesehen als kleiner Giel und seitdem Fan. Hey, same. Ich glaube, es war auch einer der ersten Filme gewesen, oder sicher, wenn, dann der Film, der mich total geflasht hat. Ich meine, wer schon nicht? Wer? Was ist Grindweh? Das sind Kopfschmerzen. Wir sagen dem Kopf auch Grind. Ja, ich weiß gar nicht, woher das kommt. Aber Kopfweh ist eigentlich so ein Grindweh. Expedition abgeschlossen und die Leute müssen in die Ferien, I know. Wir verkaufen zuerst mal, was wir können verkaufen können. Dann mal schnell schauen. Plus 17%. Aha, was ist? Aha, wir sind noch am Forschen. Okay. Ja, da, der Hergi. Hergi, hart am Arbeiten. Hey. Hart am Arbeiten. Ja, aber hat in diesem Fall ja natürlich noch gute Besserung, Blackie. Die komische Schweizer Sprache halt. Du mit deinen jungen 38 hast doch keinen Kopf. Ey. Wir haben unser Hirn im Kopf grindet. Das ist mal, Herr Nico, das ist die Erklärung. Die Erklärung. Das mache ich jetzt zur, das ist die offizielle Definition von Grindweh. Also, ja, vom Wort. Herkunft. Hurenwetter. Immer die Dunklen, die härter. Ergi. Uff. Schwierig. Schwierig. Ja, ich glaube, ich muss jetzt gleich mal schnell schauen. Ja, ich habe es dem Hergi versprochen, der leuchtet schon wieder rot. Schon wieder ein roter Grind, der Hergi. Ja, ist gut. Der trainiert dich jetzt noch schnell. Nein, darfst jetzt gehen. He? Ferien hast du verdient. Die anderen nicht. Die anderen nicht. Weil ich habe nicht mehr viel Zeit. Ich kann nicht allzu lange überziehen. He? Darum, wir müssen jetzt noch ein bisschen arbeiten. Dann machen wir hier eins. Wir brauchen drei. Ja. Kitty, sehr gut. Kitty macht das. So. Schneller! Ah, ich kann noch ein bisschen vorspulen. Warte da, ewig. Also, ein Holz ist ein Hergi, sehr schön. Das merke ich gerade. Also, es ist einfach, damit das klargestellt ist. Ich möchte das jetzt ändern. Der Hergi ist von den Escapes, darum heisst er halt Ape Hergi. Ich nehme es jetzt raus, okay? Ich sage aber nicht mehr dazu. Also Hergi, du hast echt gut, du hast gute Arbeit geleistet. He? Also wenn du dich auf das beziehst, da, die Expedition und die Forschung und so, top. Ferien hast du verdient. Fossilien ansehen. Let's go. Wer ist noch? Kitty? Ja, es sind alle gleich aus. Also Kitty, let's go. Hergi out of control. Ich glaube, Nacho-Chips für dich. Ich habe keine Karte gefunden. Oh nein, was ist das? Das sehe ich gar nicht gerne. Was, nein, jetzt ist es aber so weit, oder? Jetzt ist Kitty, also ja, Dino Kitty, Femininosaurus Kit, das war ihr Wunschname gewesen. Ist jetzt tot. Es ist so weit. Ich habe vorhin schon gemeint, sie sei gestorben, aber es war der Bounce gewesen. Jetzt ist da. Kit ist gestorben. Messi! Bist du aus dem Meeting draussen? Bist du aus dem Meeting draussen? Was habe ich dich? Ich wollte dich vorhin noch etwas fragen, aber ich habe es schon wieder vergessen. Schon wieder vergessen. Hast du ein gutes Meeting gehabt, Massi? Alles gut. So, haben wir 100%? Ich glaube, wir haben 100%. Aber die Leute müssen noch in die Ferien. Puh, das ist Stress. Ich muss noch ein bisschen überziehen, lieber Arbeitgeber. Der Hergi ist erholt. Vielleicht längt es, wenn der Hergi erholt ist. Ja, das muss länger. Das muss länger. Kein Strom ist wiederum nicht gut. Und der Sturm kommt. Liebes Spiel, du willst jetzt effektiv, dass ich kein T-Rex mehr in das Huren-Gehege reinstelle. Ah nein, das ist doch zum Kotzen. Jetzt kommt wirklich der Strom. Ich sage immer Strom, der Sturm. Ah. Also, eins nach dem anderen. Eins nach dem anderen reparieren. Der Sturm kommt und wir haben noch nicht einmal den T-Rex, oder? Ist der Sturm schon wieder vorbei? Oh, zum Glück. Zum Glück. So, reparieren schnell. Sie da noch etwas reparieren, alles gut. Du hast den Hergi am Hero verpasst. Ich habe ihn gesehen, ich habe ihn gesehen. Tatsächlich, der Hergi und der Tim und der Andi, alle habe ich gesehen. Aber sind noch bei mir und werden verteilt. Ah, okay. Ja, du easy, also massig, ja. Darfst du sie ja selber brauchen. Sind nicht im WC wie beim Hergi. Da fände ich auch geil, dass der Hergi meinen Kopf jetzt auch auf dem WC aufgeklebt hat. Das ist der perfekte Ort. Ich glaube, meine Frau hätte nicht Freude. Oh, das Shirt ist fertig. Also welches? Das der Treu-Ullen. Wie heisst's? Ullentreu, Treu-Ullenblätsch. Oder meinst du das, Hergi? Oh mein Gott, da muss ich mir dann anschauen. Kann man es schon anschauen? Nein. Das nimmt mich echt Wunder, wenn du das meinst. Also, ich rede zu viel. Und ich muss zuerst noch den Treibstoff auffüllen. Jetzt ist es jetzt endlich so weit. Schaffen wir es jetzt tatsächlich noch, einen T-Rex zu machen? Ungesellig. Das ist nicht gut. Genom modifizieren. Wir müssen 100% zuerst noch forschen. Shit. Ungesellig. Was heisst denn das genau? Intolerant, ungesellig. Der wird doch einfach allein sein. Das ist doch genau das, was wir brauchen. Das ist mir jetzt so egal. Jetzt lernen wir den so raus, so wie er ist. Nein, wobei, wir können noch schnell schauen, ob ich. Ich glaube, langlebig kann ich noch machen. Das kann ich definitiv. Oder belastbar. Langlebig. Haben wir überhaupt langlebig haben? Wenn er noch nicht so perfekt ist. Ja. Ach, der bricht mir 100 Pro aus. Ach, ich bin mir jetzt echt nicht sicher. Also. Ein paar Minuten habe ich noch. Ich versuche schnell, die Forschung noch zu machen. Nein, dann muss ich die Forscher zuerst in die Ferien schicken. Nein, das ist unglaublich. Ich lasse ihn raus. Lieber Chat, ich lasse jetzt den nicht perfekten T-Rex raus. Was ich aber mache, ich mache ihn nicht durstig. Ich werde ihn nicht langlebig und nicht belastbar machen, weil da wird einer sein, wo man wahrscheinlich die ganze Zeit auf den Sack geht. Also, ich muss ihn gleich mal ersetzen. Darum machen wir das jetzt so. Let's go, Wissenschaftler zuweisen. 15. Ja. Aber da geht hoffentlich, oder? Nice. Was geht? Alles gut, alles gut. Also Hergi, du weißt, ist es immer noch so? Muss ich ihn Florian nennen? Ach, Fahrzeug gefährdet. Interessiert mich nicht. Muss ich ihn Florian nennen, Hergi? Der T-Rex Florian. Kann ich ihn Florian Rex nennen? Ist das okay? Ich nenne ihn Florian Rex. Der F-Rex. Ja, es ist so. Blackie. Hä? Nicht hinterfragen. So, ein auswählen. Wir haben. Das ist perfekt. Ich weiß einfach nicht, ob wir zwei brauchen. Ich lasse einen aus. Ich lasse sicher nicht den aus. Weil ich will keinen aggressiven, intoleranten T-Rex, Florian Rex haben in meinem Park. Nein. Wir nehmen den. Der ist gestillt und ist echt gechillt. He? Gechillt und gestillt. Oh. Da war doch noch was. Ja, was passiert jetzt, wenn ich euch jetzt da noch Arbeit gebe? Dann dreht ihr durch. Dann gehen wir streiken, oder was? Also der Google, das ist schon mal easy. Ah, das ist eigentlich ja. Okay. Zwei muss ich noch schicken. Ich glaube es nicht. Kann ich es jetzt echt nicht machen? Muss ich zuerst wieder trainieren? Ich kann doch niemand mehr trainieren. Oh mein Gott. Ich kann den T-Rex heute nicht rauslassen. Ich drehe durch. Ich will doch nur den T-Rex rauslassen, Spiel. Habe ich nie Karl durchtrainiert? Ich habe alle durchtrainiert. Echt, echt schlimm. Wait a second, Kitty. Ja, Kitty ist die wichtigste Person. Ich kann der nicht künden. Ah, shit. Bianchi, sie der künden. Nanux. Ja, das ist jetzt. Das ist eben Zeug, jetzt weiss ich echt nicht. Nano muss der können, I'm so sorry. Ich könnte auch Sally Rosa, aber das möchte ich nicht. Das möchte ich nicht, weil ich weiss, dass sie im Chat ist. Nanox ist heute noch nicht im Chat gewesen. Kann ich dich rausschmeißen? Probier es. Es bringt sicher nichts. Also ich mache es nicht. Ich mache den Nanux. Ich mache den Nanux. Ja, I'm so sorry, Nanux. Und ich hoffe, es ist jemand rum, der das besser kann. Es war alles für nichts. Vier. Langt das? Harshil Sani. Ah, ich kann dich aber noch trainieren. Moment, ich kann vielleicht auch. Ich kann drei nehmen und zweimal trainieren. Der Lopez. Also, es muss jetzt schnell gehen. He? Ich habe da nicht die Zeit, um die ganzen Unterlagen durchzugehen von dir, Lopez. Du bist jetzt eingestellt. Du wirst jetzt trainiert auf Wohlbefinden. Und das ist das, was ich jetzt brauche. Bestätigen. Okay, und ich hoffe, es geht jetzt. Please, please, please. Come on, come on. Das muss klappen, Lopez. Googli. Hergi, let's go. Stream Team. A Stream Team. T-Rex ist unterwegs. Oh mein Gott. Oh, jetzt habe ich einiges verpasst. Oder Philipp. Ich mache jetzt. Ja, so. Hergi, du darfst entscheiden. Wenn er nicht Florian Rex heisst, musst du mir es nochmal sagen. Mit 22 Viewers kannst du gut noch 30 Minuten beziehen. Ja, wir machen jetzt den T-Rex Pflanzen noch hin. Aber am halb muss ich dann schon. Muss ich dann schon. Also Blackie, bei mir sind es halt einfach 2,5 Stunden, wo ich für das zu gut habe. Und davon sind 2 Stunden Streaming und endlich eine halbe Stunde für Vorbereitung. Aber ich muss ja sagen, es ist ja alles immer so eingerichtet, dass ich jetzt endlich auch 2,5 Stunden rein für Streamen kann brauchen. Das geht immer noch auf. Haben wir nur Saumohren als T-Rex gehabt, du Glückliche. Oh, da habe ich echt Glück gehabt, hä? Niemand hat so viele Viewers wie du, wie der Troy. Oha. Ich schaue eben die Viewers, ich schaue die Zahl gar nicht an. Aber ja, kann sein, kann sein. Dino Pilates. Die genau, ja, machen kenne ich nicht, aber also ja, bei mir ist es auch so. Das ist wahrscheinlich so ein bisschen individuell dann. Was mit Stream Team? Just Florian. Florian, also. Es ist soweit, hä? Freilassen. Einfach freilassen, da wo du gerade bist, raus. Hä? Nein, natürlich. Hä? Du musst schon das richtige Ort. Ich glaube es nicht. Lieber Chat, ich glaube, wir haben es geschafft. Da kommt der. Der Florian. Florian Ast. Was Sabotage? Was? Was Torversagen? Was wollen wir mit. What? Was sabotiert? Hey, nein. Alle Tore sind offen. Wait a second. Pause. Pause! Was? Alle Tore sind offen. Ja, jetzt muss man das Spiel wieder Stein weglegen, oder? Es ist einfach genau so, wie es immer ist, oder? Hast du mal Freude an etwas, als es klappt, nachher kommt das Spiel und sagt, ja, Sabotage. Unglaublich. Also, natürlich gerade ein T-Rex-Gag auch noch. Wahrscheinlich kommt er jetzt an. Wenn jetzt die nicht schnell genug sind, kommt er und bricht direkt einfach aus. Wir schauen es an. Dinosaurier haben Zugang zum gesamten Park. Ja, jetzt chillen sie mal. Ist das eine Chillen. Fehlfunktion? Ein Problem im Sicherheitscode? Wir versuchen aktuell, das alles herauszufinden. Was ist jetzt? Jetzt sterben wieder. Diese verdammten Zeilen und Zahlen nicht. Die ist Und gestorben. Programmierer? Ja. Nein, danke. Das sieht nach Sabotage aus. Vielleicht ein Ist nicht einfach da im Jurassic Wir müssen die Park. Gäste in die Schutzräume Ist bringen. gar nicht einfach. Natürlich. Okay, aber die sind unterwegs zum Reparieren. Hä? Alles gut. Die Sicherheit der Gäste hat oberste Priorität. Schutzräume auf. Eins führt zum anderen. Einverstanden? Alles klar. Einverstanden. Dann sorgen Oh no! Unser Traum. Mein Traum. Es ist gross und grün sterben Messer, der Florian. T-Rex arrived! Florian abgehauen. Er ist. Oh, jetzt. Also, Moment schon. Eins nach dem anderen. Das Wichtigste zuerst. Er hat einen Namen, hä? Er heißt Florian. Es ist jetzt so. Der Florian. Jetzt möchte ich da noch schnell. So, Ego-Perspektive am Boden, so. Oh, lieber Chat, da ist er, der Florian, der T-Rex. Yay! Kann man schnell irgendjemand Ausrufezeichen Clap eingeben? Ich weiss nicht, ob das geht. Vielleicht geht's. Ausrufezeichen Clap. Ich glaube, ich kann das mal. Okay, es geht nicht. I'm so sorry. Okay, es war ein Versuch wert gewesen. Ich habe gemeint, ich hätte das mal eingerichtet. Oh! Wieso? Jetzt hat es plötzlich funktioniert. Okay, whatever. Nice. Also, hä? T-Rex, let's go. Ich bin so stolz auf dich, Flo. Ich bin so stolz. Nico, ich hoffe, das ist in Ordnung. Scheiße, also ein paar Effekte brauche ich halt schon. Ich lebe von denen. So. Wieso genau? Aha, jetzt bin ich gerade maximal verwirrt gewesen, weil ich Florius Idioticus gelesen habe. Und dann habe ich gedacht, wieso ist der T-Rex zusammen mit Dilophosaurier da? Aber der Florian ist der T-Rex, der Florius ist der Dilophosaurus. Alles gut. Aha, okay, es kann sein. Muss ich nachher beobachten, ob es das ist. Dann gibt es eine Gruppe einlochen. Ja, Nico, I know. Aber ich glaube, es ist schon in Ordnung. Es ist ja nur ein Klatsch, es ist ja nur ein Applaus. Also, wenn es Musik wäre, wäre es ja, wieder etwas anderes. Machst du mal eine Einladung? Das tönt doch gut, das tönt doch gut. So, lieber Chat, wenn wir an dieser Stelle aufhören. Ich weiss, die sind jetzt da Bedrohung, aber auch weil da irgendjemand sabotiert hat. Ich weiss nicht, wer da einfach am Sabotieren ist. Das war sicher der Nico gewesen. Der Nico sabotiert da wieder das Zeug, oder? Ist eifersüchtig, als ich da meinen Jurassic Park habe. So, also, was jetzt noch schnell, ich werde das noch schnell behoben haben. Ah, sehr gut. Alles ist wieder auf normal. Dann muss ich nicht länger warten. Ich schaue noch mal schnell, ob der T-Rex zufrieden ist. Wo ist er auch schon wieder? Nun, selbst mit einigen kleineren Rückschlägen gedeiht der Jurassic Shit. Park prächtig. Und das trotz Ich bin gerade völlig verwirrt. Oder unsere Saurier Wo ist da oben und unten? sich wollen. Okay, alles gut. Da muss ich runter. Leben entzieht sich jeglicher Berechnung. Daran gibt es keinen Zweifel. Dennoch glaube ich, dass wir unsere Erwartungen noch übertreffen So, können. jetzt habe ich es auch gefunden. Sehr gut. Mehr Gäste sollten die Bewertungen verbessern. Ja, genau wie eine höhere Fehlender Sand. Da mache ich jetzt noch schnell. Weil sonst dreht der nächstes Mal durch. Das muss ich echt nicht haben. Nun bringen Sand. wir die Welt zu den Sauriern. Also, T-Rex, das ist so ein Sanddino. Hä? Das ist gut. Dann machen wir da ein bisschen Sand hin. Das ist quasi Strand und so. Perfekt. Und ich kann das da bis ins Wasser rausziehen. Das ist perfekt. Let's go. So, ist das genug Sand? Zufrieden. Der braucht nichts, der Florian, der braucht nichts. Der ist zufrieden allein. Braucht ein bisschen Bäume, ein bisschen Sand. Und ein Geiss. Geil. Du hast nicht allzu viel. So, ich lese jetzt da. Ich glaube, ich gehe da wirklich schnell auf Pause. Ich glaube, das ist gut für heute. Lieber Chat, wir haben es geschafft. Wir haben es geschafft. Yay! Ich lese noch schnell den Chat ein bisschen nach. Die Dilophosaurier erinnern mich an Frauen zu Zürich im Ausgang. Why? Why, Hergi? Komm gerade auf deinem Kanal weitermachen. Ja, ich muss noch fort. Massi, ich muss noch fort. Gut, es ist auch, gell, ich habe auf meinem Kanal auch schon Jurassic World gespielt. Aber dann mache ich eine andere Mission. Ich finde es schon noch wichtig, dass die, die da auf brack.ch kommen, mitschauen, dass die nichts verpassen in dem Sinn. Aber wenn ich Zeit hätte, hätte ich also definitiv auch Lust, jetzt auf meinem Kanal irgendwie weiterhin eine andere Mission weiterspielen. Wir haben jetzt sogar mal etwas angefangen. Und das ist nämlich ein Szenario von The Lost World, und zwar der Jurassic Park San Diego, wo wir dort am Bauen sind. Das ist auch nice. Und der fängt einfach schon direkt an mit T-Rex. Also die sind schon direkt rum. Die Stream ist so spannend, dass ich nicht richtig arbeiten kann. Sag das nicht zu laut, Nico. Sag das nicht zu laut. Gut, irgendjemand muss ja auch moderieren, gell? Also das ist ja, also ich finde es ja gut. Ich finde es gut, dass mindestens jemand rum ist, der ein bisschen schaut und so. Schaffst du, Nico? Schaffst du, Nico? Hab gemeint, du bist der Sunny Boy von Brack. Wow. Schön wär's. Wo bleibt unsere Bestellung von brack.ch? Ah, Moment. Sie sind am Stream. Also so funktioniert das schon nicht. He? Im Hintergrund läuft da immer noch alles weiter. Also ich hoffe es ganz schwer. Sonst, das wäre natürlich jetzt nicht gut, wenn einfach alles stillsteht, nur weil der Troy am Streamen ist. Das wäre gar nicht gut. Spucken die immer? Ja, also die Dilophosaurier können spucken im Film. Ich glaube aber, das ist, glaube ich, eine reine Erfindung, habe ich mal gesehen oder gelesen. Also man weiß ja sowieso nicht alles über die Dinos. Ich meine, anhand von diesen Ausgrabungen kann man so ein bisschen die Form sagen und so, aber man weiß ja vieles nicht. Und ob sie haben können Gift spucken, kann man ja irgendwie wirklich gar nicht wissen. Also das ist alles so ein bisschen erfunden gewesen. Ich glaube auch der Schirm. Das der Schirm, ja. Das ist auch erfunden. Ich habe ja nicht gesagt, dass das Gleiche musst zocken, aber sind wegen dir da, nicht wegen dem Game. Ah! Ah, Masse. Ich würde gerne, aber ich habe keine Zeit. Samstag, hä? Samstag. Ich wünsche noch einen schönen Abend und viel Spaß im Film. Also wünsche ich dir auch, Masse. Ich tue mich nachher noch schnell von allen verabschieden. Im Film, ja, aber es ist nicht bewiesen und sie sind grösser gewesen. Ja, es ist ja zudem auch, die Raptoren sind ja eigentlich auch viel zu gross geraten im Film. Aber das ist auch so, Raptoren. Ich bin halt seit Jurassic Park Fan von Raptoren und Raptoren sehen jetzt einfach so aus, wie Jurassic Park sie, ja, abgebildet hat in diesem Film. Das ist einfach so. Etwas anderes gibt es für mich nicht. Nein, Raptoren sind nicht kleiner und sehen aus wie Vögel. Merci, Nico, danke. Genau, schaut doch dann, also übrigens, am Montag nehmen wir einmal den Podcast auf, also die Steffi und der Nico. Und jeden Dienstag 16 Uhr ist dann das auf Spotify. Also hört dort unbedingt mal rein, lieber Chat. Das ist echt cool. Ich habe gemeint, Jurassic Park ist eine Dokumentation. Ja. Ja. Oh. Ah, es hat geklappt. Ausrufezeichen Nico, sehr gut. Schaut doch aber beim Nico einmal vorbei. He? Geht doch mal vorbei. Lasst ein bisschen Liebe dort. Ich weiss nicht, wenn er einmal live ist, das kannst du schnell sagen, Nico. Geht doch dort auch mal vorbei. He? Follow hinterlassen. Raptoren sind eigentlich Deinonychus. Deinonychus. Aber das hat doof. Ah, ohne Scheiß, das habe ich gar nicht gewusst. Das habe ich wirklich nicht gewusst. Ja, das ist halt, wenn man es kaum aussprechen kann. Es muss halt catchy sein. Und so ein velofahrender Raptor ist halt schon noch nice, oder? Hey, schön gewesen da. Macht's gut und bis gleich. Hey, Blackie, schön bist du da gewesen. Wenn ich irgendwann noch am Ende vom Chat ankomme, tue ich mich vielleicht noch verabschieden von allen. Dann mache ich vielleicht auch mal Feierabend. He? Leute schreiben viel, dann kann er. Ja, genau, Massi, genau. Try for President. Nie, aber aus Prinzip. Okay, kann man auch machen. Also der Nico streamt nie, aber gehen gleich mal bei ihm vorbeischauen. Es ist sehr spannend. Merci Blackie, danke. Oder hat der Nico noch nicht gefolgt? Ja, macht da. Macht da. Sally Rosa, tschüssli, bis bald. Schön, bist du dabei gewesen. Ich freue mich schon auf den Nico-Stream. Unser Raptor hat immer die Leute auf dem Velo attackiert. Dann haben wir ihm das Velo weggenommen. Das ist ein perfekter Abschluss gewesen, Herr. Merci für das. Nachher streame ich wieder für eine Person. Oh. Also es ist einfach ganz allgemein, wenn man anfängt zu streamen, jetzt könnt ihr nur noch Emotes schreiben, sehr gut. Massi, du machst das gut, dann kann ich endlich aufhören. Aber ich sage es jetzt noch schnell, der Anfang ist nicht einfach, wenn man anfängt zu streamen. Man muss lang durch eine Phase durch, wo man halt auch wenig Viewers hat. Aber man muss dranbleiben. He? Man muss dranbleiben, dann wird das schon. Und ich nutze jetzt den Moment. Ich nutze jetzt den Moment zum Abschließen tatsächlich. Also lieber Chat, diese Woche gibt es kein Streamen auf brack.ch auf unserem Channel. Für diese Woche ist alles durch. Der nächste, ganz normal am Montag, sollte es weitergehen mit Podcast. Mich gibt es am Mittwoch wieder. Mal schauen, ob wir da noch weitermachen. Würde mich schon noch reizen. Und wenn ihr mich vorher schon wieder sehen hier, hä? Mein privater Channel twitch.tv/treuhammeren. Jeden Samstag ab 19 Uhr bin ich dort. Viele Spielereien. Ich weiß noch nicht, was ich am Samstag zocke. Aber schaut doch mal vorbei. Wenn es euch da gefallen hat, dann bekommt ihr am Samstag mehr von mir. Lieber Chat, danke fürs Zuschauen. Schön, dass ihr dabei gewesen. Hat mega Spass gemacht. Es hat auch mega Spass gemacht, auch wieder mal ein bisschen Jurassic World zu zocken. Hat mega Spass gemacht, dass wir den T-Rex noch haben können pflanzen. Und ich wünsche euch noch ganz einen schönen Abend. Schöne Restwoche. Tschüss zusammen. Bye bye.